Schick, praktisch, offen und dennoch allwettertauglich. Wer auf diese Tugenden Wert legt und dennoch gerne offen fahren will, braucht ein Cabrio mit einem festen Dach. Einer der Klassiker unter den Cabrios mit Stahldach ist der SLC, früher hieß er mal SLK von Mercedes. Ein Erkennungszeichen des aktuellen Roadsters ist sein Kühlergrill. Was hier so schön glitzert, bezeichnet Mercedes als Diamantgrill. Egal ob nun mit Edelsteinen oder ohne, er zeigt schon das, was er kann. Dicke Lufteinlässe, dynamisch kantige Flächen, recht markante Scheinwerfer. Ein unverkennbares Merkmal, wenn er auf einen zufährt, sind die schmalen Striche der Tagesfahrlichter. Von der Seite zeigt er die klassischen Roadster-Merkmale. Da gibt es diese kleine Finne in Hochglanzchrom, die an den legendären Mercedes-Benz 300 SL erinnern soll. Ebenfalls klassisch für einen ordentlichen Roadster ist die lange Motorhaube und das weit nach hinten zurückgesetzte Passagierabteil, sowie das recht kurze Heck. Doch trotz wenig Heck passt hinten relativ viel rein. Immerhin schluckt der Kofferraum bis zu 335 Liter Ladung. Für ein Cabrio doch ein großes Gepäckabteil. Mercedes sagt, dass der SLC das mit Abstand größte Gepäckraumvolumen im Segment bietet. Wir sind mit dem 250er Diesel unterwegs. Der sorgt mit seinen 204 PS für ordentliche Fahrleistung. Dank der super schnell und gut schaltenden serienmäßigen 9-Gang-Automatik sprintet der Diesel in 6,6 Sekunden von 0 auf 100 kmh. Die Höchstgeschwindigkeit liegt bei 245 kmh. Da kann man sich schon ordentlich die Luft um die Nase wehen lassen. Doch es geht auch gemütlich. Dank eines Drehmoments von satten 500 Newtonmetern kann man mit dem Roadster wunderbar in den untersten Drehzahlbereich vor sich hin cruisen. Ebenfalls sehr positiv aufgefallen ist sein kleiner Durst. Selbst bei einer gemischten, teilweise durchaus recht sportlichen Fahrweise lag der Verbrauch bei um und bei 6 Litern auf 100 km. Federung, Dämpfung, Lenkung sind eh in sich stimmig und sehr gut aufeinander abgestimmt. Egal ob nun mal eben der kleine Ausflug oder die lange Fahrt in den Urlaub, mit dem SLC ist das alles kein Problem. Selbst die Wirkung des Windes lässt sich mit dem SLC recht leicht beeinflussen. Wer sich einfach nur von der frischen Luft streicheln lassen will, lässt die Seitenscheiben bei geöffnetem Dach einfach oben und schon ist der Luftstrom allenfalls noch ein sanftes Windchen. Wer sich die Haare kräftiger durchwuscheln lassen will und wirklich gerne spürt, dass er im Cabrio sitzt, macht einfach die Seitenscheiben runter. Kleines Manko beim SLC. Das Öffnen und Schließen des Daches geht nur bedingt beim Fahren. Man muss den Öffnungsvorgang im Stand starten, kann aber dann losfahren. Bis zu einer Geschwindigkeit von 40 kmh geht das Dach auf oder zu. Alles in allem ist der SLC ein ziemlich perfekter Roadster, wenn man gerne ein Cabrio mit festem Stahldach haben möchte. In diesem Punkt scheiden sich ja oft die Geister. Doch unser Tipp, selbst die Stoffdachfans sollten den SLC zumindest mal ausprobieren. So ein festes Dach ist schon sehr angenehm. Geschlossen fühlt sich der SLC in puncto Geräuschentwicklung und Fahrgefühl eben an wie ein echtes Coupé. Die Preise starten bei rund 35.400 Euro für den 180er mit Benzinmotor. Der von uns gefahrene 250er Diesel-SLC kostet mindestens knappe 44.000 Euro. Sonderwünsche wie ein großes Navi, eine edle Musikanlage, Ledervollausstattung und andere schicke Extras kommen da natürlich noch obendrauf. Andere Musikanlage Vielen Dank.